Trotha an der Saale gab es einst einen Schäfer, der glücklich mit seinen Schafen lebte. Er liebte es, mit seinen Schafen den Tag zu verbringen. Und wenn der Tag zu Ende ging, freute er sich schon auf den Felsen, wo er gerne saß und sich ausruhte. Jetzt werde ich hoch zum Felsen steigen, mich ausruhen und entspannen. Was für eine herrliche Aussicht! Hey, was machst du hier? Ich ruhe mich hier aus und werde gleich auf meiner Flöte musizieren. Oh, das ist ja toll! Eines Abends ließ er eine lustige Melodie erschallen. Während er die schöne Melodie erschallen ließ, sah er plötzlich, dass auf der anderen Seite der Saale drei schöne Nixen auf der Wiese fröhlich zu seiner Musik tanzten. Als aber die Glocke vom Kirchturm die 11. Stunde schlug, huschten die Nixen alle in die Saale und ließen sich nicht mehr blicken. Oh, oh, ich bin sehr müde. Ich muss jetzt schlafen. Nach diesem Ereignis mit den tanzenden Nixen schlief er selig ein. Guten Morgen, meine lieben Schafe. Der Schäfer ging wieder an die Arbeit und führte seine Schafe über die Wiese. Warum verschwinden meine Freunde, die Nixen, immer um 23 Uhr? Heute werde ich mir einen Spaß erlauben. Mal sehen, was passiert, wenn ich die Uhr um eine Stunde zurückdrehe. Voller Vorfreude auf die reizenden Nixen stieg der Schäfer am Abend auf seinen Felsen. Hier ließ er wieder seine Flöte erklingen. Da erschienen die drei Nixen wieder und tanzten fröhlich zu seiner Musik. Als aber die Glocke des Kirchturms die 11. Stunde schlug, verschwanden sie schnell im Wasser. Sie wussten jedoch nicht, dass es in Wirklichkeit schon Mitternacht war. Zufrieden schlief der Schäfer ein, nicht ahnend, welche Konsequenzen sein Streich nach sich ziehen würde. Was für ein schöner Morgen! Jetzt werde ich den Tag mit meinen Schafen genießen. Und heute Abend, wenn ich auf meiner Flöte spiele, freue ich mich schon auf die Nixen. Ihr Schafe, wo ist denn der Schäfer? Ich möchte dem Schäfer heute Abend zuhören, wenn er auf seiner Flöte spielt. Hallo, Schäfer, ich soll dir eine Nachricht von den Nixen überbringen.
weil du in der letzten Nacht die Nixen durch das Umstellen der Uhr betrogen hast, sind sie zu spät nach Hause gekommen und müssen nun zur Strafe auf immer und ewig auf dem Grund der Saale bleiben. Sie dürfen nie mehr das Ufer betreten. Weil ich nur an mich gedacht habe, müssen die armen Nixen für immer auf dem Grund der Saale bleiben. Noch viele Nächte stieg der Schäfer auf den Felsen und spielte auf seiner Flöte. Doch es war vergebens. Bis zum heutigen Tage wurde in Trotha nie wieder eine Nixe gesehen.